So, nach den beeindruckenden Tanzverführungen gibt es jetzt das ultimative Finale hier mit den Julius-Chören. Also ich selber bin sehr gespannt, aber habt gehört, es ist wirklich eine tolle interkommunale Zusammenarbeit. Hier hat verschiedene Chöre, die da gemeinsam auftreten werden. Sie sehen, ist auch großformatisch aufgebaut worden. Lassen Sie es Ihnen überraschen. Ich möchte bloß noch sagen, unser letztes Programm kommt hier auf der Sparkassenbühne. Damit ist der Neckar-Zabertag aber noch nicht vorbei. Es geht weiter noch auf der Fernebühne. Und was total schön wäre, wenn Sie im Anschluss alle an die Fernebühne kommen, dort wird um 18 Uhr so ein Mitsingprojekt vom Klabergau-Sängerbund stattfinden. Da haben wir ein Liedtexte dabei. Da können wir alle gemeinsam nochmal einstimmen und unseren Neckar-Zabertag feiern. Ich darf mich von Ihnen jetzt schon verabschieden für diesen tollen Tag, dass Sie alle hier waren, dass wir so viel Spaß hatten. Und es war richtig schön. Und jetzt noch viel Spaß mit den Julius-Chören. Danke. Applaus Guga-Gäste, ich möchte Sie auch herzlich begrüßen. Sie sehen hier im Marsch des Wortes einen bunten Haufen. Es ist nämlich der Chor Alcopaleno. Alcopaleno, Ihren Zimmern. Alcopaleno bedeutet Regenbogen. Und genauso bunt wie die Regenbogenfarben ist unser Outfit und ist auch unser Reparaturator. Wir singen aus Spaß an der Freude, aus Spaß an der Freude, aus Spaß an der Freude, aus einem Freizeit-Chor. Wir singen Schlager, Everglings, Musicals, Pop und Rock in Deutsch und Englisch. Die Chemie im Chor stimmt. Zu unserer Freude am Singen trägt maßgeblich unser Dirigent, Chorleiter und Pianist Julius bei, der auch die nachfolgenden Föhrer an der Freude hat. Die Puga-Gärtner freuen sich ja normalerweise über Regenbogen. Sie als Puga-Gäste, für Sie haben wir speziell mitgebracht einige Ohrwürmer. Wir beginnen mit Amarillo, ein Nummer 1-Hit von Toni Christi aus dem Jahr 1971. Danach im Dorf, wo ich geboren bin, ein aktueller Party-Hit von dem Dorf. Gleich im Anschluss an diese beiden Lieder werden wir einen zweiten Julius-Chor begrüßen, und zwar den Liedergranzweiler. Der Liedergranzweiler wurde wiedergegründet 1950 und besteht aus mehreren Sparten. Einem Gemischten-Chor, einer sehr erfolgreichen Theaterabteilung, einer Damen-Gymnastik-Gruppe und einer Tanzabteilung. Der Gemischte-Chor besteht aus 24 Sängerinnen und Sängern. Wir sind im Normalfall 40. Das Liedgut von Liedergranzweiler umfasst ebenfalls Rock und Pop und auch moderne Kirchenlieder. Der Chor singt ebenfalls unter dem Julius. Und zusammen werden wir im Anschluss an unsere beiden Lieder weitere drei Lieder singen. Einmal Wunder geschehen von Nena und My Heart Will Go On, bekannt aus dem Film und Musical Titanic. Danach eine Liebeserklärung an unsere Heimat. Lassen Sie sich überraschen, Sie werden es bestimmt alle kennen. Und im Anschluss daran gibt es noch eine Überraschung. Also bleiben Sie sitzen, Sie werden etwas Besonderes erleben können. Dankeschön. Lassen Sie sich überraschen, Sie werden es nicht im Hintergrund. ZANG EN MUZIEK Musik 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 Ich gehe auf den kleinen Weg hin zu dem Kreuz, wo man riecht. Ja, und eines derne Tages, da lebe ich neben mir. Musik Ich gehe auf den kleinen Weg hin zu dem Kreuz, wo man riecht. Musik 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 Amen. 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 So, meine Damen und Herren, ich heiße alle recht herzlich willkommen. Ich wünsche euch sehr, sehr viel Spaß. Ich bin Julius und das sind meine Kollegen. Ich wünsche euch für dieses Bild. Will ich ausgeschrieben? Musik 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 Amen. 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 Oh Happy Day Oh Happy Day Oh, happy day, oh, happy day. Oh, happy day, oh, happy day, oh, happy day. Oh, happy day, oh, happy day. Leben Jesus wird. Leben until Jesus wird. Leben, Chase. ello ist die Wahrheit. Leben ampli course! Glückwunsch! Untertitelung aufgrund der Audioqualität nicht möglich Sing it, sing it, sing it, happy day Oh happy day Oh happy day Oh happy day Happy day Oh happy day Oh happy day Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.